Am Sonntag wird es landesweit sonnig und trocken. Nur im Westen ziehen ein paar harmlose Schleierwolken durch, die den freundlichen Gesamteindruck jedoch kaum stören. Bei einem hohen UV-Index sollte man das Eincremen draußen aber nicht vergessen. Mit 20 bis 23 Grad, örtlich sogar an die 25 Grad, ist es sehr warm für die Jahreszeit und sogar im Norden wird die 20-Grad-Marke häufig geknackt. Der Montag zeigt sich verbreitet trocken und sonnig und sogar noch ein Tick wärmer. Vor allem im Süden sind Höchstwerte um 25 Grad drin. Am kühlsten bleibt es mit 16 bis 20 Grad an der Nordsee. Gegen Abend verdichten sich die Wolken von Frankreich her und im Südwesten ziehen erste Schauer und Gewitter auf. Diese breiten sich dann in den Folgetagen weiter nordostwärts aus. Wie weit genau ist aber noch unsicher, vielleicht bleibt es im Nordosten auch komplett trocken. Aber selbst in den Gebieten, wo es nass wird, ist auch die Sonne mit dabei. Oft bleibt es um 20 Grad warm, an der Küste kann es auch mal unter 15 Grad abkühlen.